Bei 165 gibt's en neien Schatz, den ich allerdings nicht mag. Brennende Liebe, jawohl, gibt en Bossfight. Mit dem Moskito. Oh. Da is mal wieder Schnelligkeit gefordert. Scheiße. Da muss ich schneller als der Wind sein. Sonst fressen sie mich zusammen. Ja, sind wir schon drin. Im Rachen. Der Rachen des Drachen. Ja, wie schaut denn du aus? Au. Nein, ich mag da oben. Was haben wir da? Scheiße. Mitten in die Magensäure. So, wo möcht ich denn hin? Da oben. Oh. Ein heißer Magen. Könnt ich eigentlich mal wieder Lehm vertragen. Für alle Fälle. Oh, Schluckauf. Alter, renn. Moment, ein Geschwür. Scheiße, von allen Seiten kommen. Moment. Die Scheiße von vorn. Alter, Feuer von rechts, dann renn ich nach links. Im Grunde ganz simpel, gell? Man muss grad aufpassen. Scheiße. Scheiße. Mitten in die Magensäure. Bumm, aufpassen. Moment, da is er. Das Magengeschwür. Oh, meine speibt er. Ja, schaut mal, das war's, ha? Mann, ja, der Dunnschiss. Aber en gscheiten. Oh. Vorsicht, der Dunnschiss kommt. Scheiße. Geht durch den Darm. Ja, Freunde, das war's. Molto bene. Das war der Bossfight. Allerdings hab ich nicht viel erreicht, gell? Scheiße. Drei Stück hätten gefehlt. Für den dritten.